So, da haben wir wieder mal das Problem, es wird kalt draußen und es wird wieder darüber geklagt, zunehmend, dass die Schiebetüren schlecht aufgehen. Da haben wir so mehrere Probleme. Zum einen, wenn hier Wasser reinkommt, dann geht das schwer und dann öffnen sie nicht richtig, nur mit ein bisschen Gewalt und schieben natürlich auch schwer auf. Das liegt natürlich daran, dass man ja ein ordentlicher Mensch ist in der Regel und alles nett, schön und sauber hält. Das hat natürlich einen Nachteil, nämlich jenes hier. Ihr seht das, hier ist frisches Fett drauf. Die Laufschiene auch da unten frisch gefettet. Und hier natürlich auch Fett drauf, schon wieder dreckig, ist Winter und nass. Das Problem ist, wenn man in die Autowäsche fährt, kommt da auch Wasser rein. Das heißt auch, dass alles, was da drin geölt und gefettert ist, das wird weggewaschen. Irgendwann nach ein paar Jahren ist das dann meistens trocken und fängt an mit Rosten und dann geht die Türen schwer. So, die ist jetzt schon mal gefettert und geölt. Wenn man hier drunter guckt, sieht man nicht so gut hier Schlösser fetten. Laufschienen unten drunter fetten, natürlich oben selbiges, Scharniere, aber achtet bei den Scharnieren fetten drauf, dass es ein bisschen sachte ist, weil oft die Türen offen sind, kommen die Leute mit ihren Jacken gegen. Falls hinten jemand sitzt und hat eine dicke Jacke oder gerade mal eine helle Jacke an, in dem Fall hier ist es meine Hundhütte, von daher ist es Wurst. Aber wenn hier hinten jemand sitzt und die kommen mit den Jacken rein, dann ist das dann schwarz und geht meistens nicht mehr raus. Also von daher, wenn ihr euer Auto regelmäßig wascht und die Schiebetüren geht schwer, guckt mal einfach rein, ob all die Scharniere, all die Laufschienen, ob die sauber und gehüllt sind. Seht ihr hier Rost, wisst ihr, dass Fett fehlt. Nehmt keinen kuriosen Schmiermittel wie Sprühöle. Meistens verflüchtigen die sich nach kurzer Zeit wieder, das heißt nach einem Vierteljahr sind die nicht mehr da oder kürzer sogar. Und dann fehlt die Schmierung. Nehmt dafür Fette, Wälzlackerfette oder was das da alles so gibt. Irgendwas, was haften bleibt. Nachteil davon ist halt, es sammelt sich Staub drauf. Der kann dann auch zum Schleifen führen. Also achtet immer drauf, kontrolliert jedes Jahr mal euer Auto. Wenn ihr Langeweile habt, macht die Dinger sauber, fettet die wieder frisch ein und alles ist gut. Und ihr habt lange Freude mit.